Meine Damen und Herren, herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Heute gucken wir uns Lost in the Echo an von Linkin Park. Viel Spaß! Dieses Keyboard klingt einfach so unfassbar gut. Ich weiß noch damals, wie ich mir dieses Living Things Album gekauft habe, ne, damals noch bei Mediamarkt, glaube ich. Saturn könnt ihr einsetzen, was ihr wollt. Und das war ja der erste Track vom Album. Und ich bin dann mit dem Auto nach Hause gefahren, bei Dämmerung, richtig geile Skyline. Und dann hörst du einfach diesen Anfang. Und das war einfach so ein krasses Feeling und ich war sofort drin. Sofort war dieser Linkin Park Film wieder präsent, ne? Sofort kamen wieder Erinnerungen hoch, wie geil diese Band eigentlich ist. Krass, richtig gut. Und das Video hier, ne, ich weiß nicht, ob ihr es wisst, das war immer ein interaktives Video. Das heißt, du konntest deinen Facebook-Account mit verknüpfen und dann hier bei diesen Fotos, die man hier sieht, waren dann deine Freunde, Bilder von dir und das hat dem Ganzen irgendwie, das hatte irgendwie so ein bisschen was Magisches, ne? Natürlich ein absolut einfacher Trick, ne? Aber hat damals funktioniert und hat das Video unfassbar aufgewertet. Richtig geil, ich muss mir nochmal den Anfang hier anhören. Oh, wie die Drums hier reinkommen, ne? Das ist du, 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 du. Klingt einfach so heavy. Das gefällt mir einfach richtig gut. Mike rappt hier einfach unfassbar geil. Und es ist mir jetzt bei so vielen Songs aufgefallen, dass egal welcher Rap-Part es ist von ihm, du kannst einfach jedes Wort mitrappen. Das ist so on point. Das ist so unfassbar stark geschrieben lyrisch. Puh. I followed, so taken, so conditioned I could never let go. Then sorrow, then sickness, then the shock when you flip it on me. So hollow, so vicious, so afraid I couldn't let myself see. Ich finde übrigens, wie Chester hier singt, so ganz soft und du nimmst es vielleicht gar nicht so wahr, aber das verleiht dem Song so eine Tragik. Unfassbar gut. So hollow, so vicious, so afraid I couldn't let myself see. That I could never be hell, back up, no, I hold myself. Check the rep, yep, you know my well. Forget the rest, let them know my hell. There and back, yeah, my soul ain't sell. Kept respect up, the best they fell. Let the rest be the tale they tell. That I was there, saying. Mir gefällt es, wie Chester den Ton so hochzieht. So one last lie. Du, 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 du. Let the rest be the tale they tell. That I was there saying. Das ist einfach, das kickt einfach so hart rein. Das Krasse an dem Video, ne, wir wissen ja alle, ne, es werden ja Songs geschrieben, so, die werden dann auf Platte gepresst und irgendwann später kommt dann das Video dazu. Dass das hier so krass zu dem Text passt, was hier in dem Video passiert. Quasi, du hast Fotos, wie die jünger aussahen, dann siehst du sie, wie sie älter sind, wie sie dir Sachen versprochen haben, dass man sich immer lieben wird, wenn es jetzt um Beziehungen geht, wenn es um Freundschaft gehen wird, ne, man wird sich niemals irgendwie im Stich lassen und dann sterben die Personen irgendwann mal, natürlich, was völlig normal ist und dann empfindet man das als gebrochene Versprechen. Das ist eigentlich ein richtig krass trauriger Text. Richtig gute Lyrics. Eine richtig geile Videoidee. Richtig schön. Gefällt mir richtig gut. Richtig schöner Chorus. Ne, Chester pumpt hier richtig rein. And these promises broken, deep below,
unfassbar stark. Unfassbar starke Hook. Eine der stärksten, glaube ich, überhaupt von Linkin Park. Test my will, test my heart. Let me tell you how the odds gonna stack up. Yeah, I go hard, I go smart. How's I working out for y'all in the back up? I've seen that frustration. Been crossed and lost and told no. And I've come back. Mir gefällt, wie Phoenix hier den Bass spielt. Dieses unfassbar synthi, 80er Jahre mäßig, bisschen rough, bisschen kratzig. Dieses. I've seen that frustration. Been crossed and lost and told no. And I've come back unshaken. Let down and lived and let go. So you can let it be known. I don't hold back, I hold my own. I can't be mapped, I can't be cloned. I can't see flat, it ain't my tone. I can't fall back, I came too far. Hold myself up and love my scars. Let the bells ring wherever they are. Cause I was there saying. And these promises broken, deep below. Each word gets lost in the echo. So one last lie. Dieser Ton von Chester gefällt mir einfach unfassbar gut. Ich fand das immer so, so krass. Wie kann man denn so krass singen? Und ich finde es auch schön mit diesen Fotos. Sind das diese Leute wirklich, als sie jünger waren? Hat man wahrscheinlich Leute engagiert, die dann Kindheitsfotos mitbringen sollten und sich dann ins Video gestellt haben. Richtig schöne Idee. Das hat rein. Guck mal, hier schreit jemand, den ich gar nicht persönlich kenne. Ne? Ich kenne ja Chester nicht persönlich. Und trotzdem löst das so krasse Emotionen in einem aus. Also das muss ja irgendwas wert sein. Das ist wirklich krass. Und auch schön, wenn Chester schreit, dass die hier synchron den Mund dazu bewegen. Wahnsinnig gut. Interpretiere ich denn das nur so oder geht's euch genauso? Lost in the Echo, es verschwindet im Limbus, die Wörter sind ja dann irgendwann nichts mehr wert, gebrochene Versprechen. Trifft es auf Leute zu, die sterben? Ist das dann ein gebrochenes Versprechen? Also so interpretiere ich das. Die Person ist dann nicht mehr da und dann ist das Ganze irgendwie nichts mehr wert, was gesagt wurde. Weil man fühlt sich da irgendwie ein bisschen verraten. Ist das so? Unfassbar starkes Video, ne, wie die da zu Staub zerfallen. Das ist ja einfach mega krass. Es kickt wirklich rein. Die Fotos waren schuld. Es hat alles mit den Fotos angefangen da. Dann hätte es hier das Theater gar nicht gegeben. Damals, als Musikvideos noch cool waren, oder? Dass man sich noch irgendwas gedacht hat dabei. Damit es auch wirklich zum Song passt. Heute, ja, ich will hier gar nichts, ich will gar nicht drüber nachdenken. Das ist wirklich ein geiler Song. Und man sieht die Band gar nicht. Linkin Park tauchen hier gar nicht auf. Ich muss wirklich die Darstellung, muss ich wirklich loben. Ne? Das rührt mich ja hier fast, aber nur fast, zu Tränen. Richtig gut. Ja.
Was für ein Feuerwerk der Emotionen, ne? Da wird geschrien, da wird clean gesungen. Das ist ein Fest für jeden Linkin Park-Fan. Auch schön, dass hier alles leer ist, ne? Wo früher Leben drin war, das ist jetzt alles quasi ausgelöscht. Ich muss auch den Darsteller hier loben, also der transportiert schon Emotionen ganz gut rüber, also gefällt mir wahnsinnig gut. Das ist auch so ein bisschen so gerötete Augen, wirkt ein bisschen traurig, ist auch der, der hier die Fotos verteilt, na das ist der, der hier den Unrat gebracht hat. Unfassbar gut, schönes Video, geiler Track. Wenn euch die Reaction gefallen hat, dann würde es mich wahnsinnig freuen, wenn ihr mir das zeigt, indem ihr mir einen Daumen gebt, kommentiert, ein Abo da lasst, ne? Schreibt mir eure Meinung unten rein, würde mich wirklich wahnsinnig interessieren. Das ist wirklich ein schöner Song, ich finde auch auf Living Things so der beste Track. Und damit, meine Freunde, wünsche ich euch einen schönen Tag. Passt auf euch auf, macht's mal gut und Peace.